Homa, es war schön, zu unseren alten Hippie-Wurzeln zurückzukehren, auch wenn es nur... Ich werd verrückt! Oh nein! Oh Mann! Dein Frisly hat das Saftfließband verstopft, Homa! Unsere gesamte Lieferung ist kaputt! Guten Morgen, Starshine! Seth? Was ist denn los? Was ist mit unserer Ernte passiert? Die hab ich gepflückt, versaftet und jeden Laden in der Stadt damit beliefert. Das bedeutet, eure Firma ist gerettet. Aber dann hab ich den anderen Garten hinter eurer Scheune gefunden, über den so ne Tarnung gezogen ist. Oh oh! Homa, das war unser Privatgemüseanbau! Wunderbar! Jetzt kann sich die ganze Stadt an diesen Nährstoffen laben! Komm näher! Ach, von diesem Moment hab ich immer geträumt! Danke, Pinky! Du bist wirklich immer für mich da! Guten Morgen, Ned! Spitz deine Lippen, Ned! Wir sind schon so alt! Jaaa! Lu, Lu, sind Sie noch bei Trost? Hello!